Greetings to you, my lovely brothers and sisters all over the world. Grüße meine liebevollen Brüder und Schwestern überall in der Welt. I bring you greetings in the name of our Lord and Savior, the Lord Jesus Christ. Ich bringe euch Grüße im Namen unseres Herrn und Retter, unseres Herrn Jesus Christus. I'm really excited about what the Lord has been doing in your lives through this program. Ich bin wirklich begeistert, was der Herr über dieses Programm in eurem Leben getan hat. I've been getting your testimonies by email and by Facebook. Ich kriege eure Zeugnisse über E-Mail und Facebook. And I'm so happy that the Lord has used this program to be a blessing to you. Und ich bin so froh, dass der Herr dieses Programm benutzt, dass es euch ein Segen sein kann. And I know that the Lord who has started this great work in your life will bring it on to a completion. Und ich weiß, der Herr, der dieses gute Werk in euch angefangen hat, wird es auch zur Vollendung bringen. I believe that the Lord is able to do exceedingly and abundantly above all that we can ask or imagine. Ich glaube, dass der Herr mehr tun wird, als wir je erdenken oder erbitten können. And the Lord has promised that He's going to do even greater things through this program. Und der Herr hat versprochen, dass er durch dieses Programm noch größere Dinge tun wird. Over the next few weeks, the Lord is going to do some awesome works in your life. Über die nächsten Wochen hinweg wird der Herr großartige Dinge in eurem Leben tun. So invite your friends to tune into this program. Also lade deine Freunde ein, dieses Programm mit anzuschauen. Our Lord Jesus is the bondage breaker. Unser Herr Jesus ist der Ketten bricht. The Bible says, "Ah, Lord God, thou who made the heavens and the earth by your great power, nothing is difficult for you." Und die Bibel sagt, du großer Herr, der du Himmel und Erde gemacht hast, nichts ist unmöglich für dich. There is no bondage that is too strong for the Lord Jesus to break. Es gibt keine Bindung, keine Kette, die zu stark ist, die der Herr Jesus nicht brechen kann. We are living in the last days. Wir leben in den letzten Tagen. And the Lord said that darkness will cover the earth. Und der Herr sagt, dass Finsternis die Erde bedecken wird. There's going to be an increase in the rage of darkness. Es wird eine Zunahme in dem Bereich der Finsternis geben. Because the enemy knows that he has a short time. Weil der Feind weiß, dass er nur noch eine kurze Zeit hat. With the little time he has left, he's going to increase his wickedness. Mit der kurzen Zeit, die er noch hat, wird er seine Boshaftigkeiten zunehmen lassen. His anger against children of God will increase. Seine Wut, sein Zorn gegen die Kinder Gottes wird zunehmen. Believers will experience new kinds of attacks. Gläubige werden neue Ebenen von Angriffen erleben. Because the enemy is angry that he has a very short time. Weil der Feind böse ist, zornig und weiß, er hat nur noch eine kurze Zeit. So we are living in days where we need to increase our prayer temperature. Also wir leben in Tagen, wo wir unsere Gebetstemperatur ein bisschen anheben müssen. The only antidote to attacks of the enemy is prayer. Das einzige Gegenmittel gegen diese Attacken des Feindes ist Gebet. And over the next few weeks through this program, the Lord is going to teach us how we should pray. Und über die nächsten Wochen wird der Herr uns lehren, wie wir beten sollten. In the book of James chapter 5 verse 13, Im Jakobus 5, Vers 13 the Bible asked a very important question. wird in der Bibel eine sehr wichtige Frage gestellt. And in response to that question, he also gave the solution. Und in Antwort auf diese Frage gibt er die Lösung. James chapter 5 verse 13 says, Im Jakobus 5, 13 heißt es, "Is any among you afflicted?" ist irgendjemand unter euch krank? That's a very important question. Das ist eine sehr wichtige Frage. James asks, "Is any among you afflicted?" Ist irgendjemand unter euch krank? And in that same verse of scripture, he gave the solution. He said, "Let him pray." Und im gleichen Vers der Schrift gibt es die Antwort, er bete. That scripture did not say, "Let him cry." Die Schrift sagt hier nicht, er soll ausrufen, weinen. That scripture did not say, "Let him feel sorry for himself." Die Schrift sagt hier nicht, er soll Selbstmitleid mit sich haben. Because those things are not the solution. Weil diese Dinge sind nicht die Lösung. The only solution to affliction is prayer. Die einzige Lösung für Gebrechen ist Gebet. So that verse gives the answer and the solution. Dieser Vers gibt die Antwort und Lösung. Is any among you afflicted? Ist jemand unter euch krank? Let him pray. Er bete. Prayer is the most important weapon we have as believers. Gebet ist die wichtigste Waffe, die wir als Gläubige haben. The Lord Jesus has sanctified a way for us to come boldly to the throne of grace. Der Herr hat einen Weg für uns geheiligt, damit wir kühn vor den Thron der Gnade treten können. But as important as prayer is, it is the weapon that we use the least. Aber so wichtig wie Gebet ist als Waffe, ist es die Waffe, die wir aber auch am wenigsten benutzen. It is the most potent weapon in spiritual warfare, but we do not use it at all.
Es ist die wirksamste Waffe im geistlichen Kampf, aber wir benutzen sie fast überhaupt nicht. We spend more time gossiping than praying. Wir verwenden mehr Zeit zu tratschen als zu beten. We spend more time feeling sorry for ourselves than praying. Wir verbringen mehr Zeit damit, für uns Selbstmitleid zu haben, als zu beten. We spend more time doing other things than praying. Wir verbringen mehr Zeit damit, andere Dinge zu tun, als zu beten. But the only antidote to affliction is prayer. Aber das einzige Gegenmittel gegen diese Gebrechen und Leiden ist Gebet. And in these last days, as the enemy increases his rage against believers, we have to respond in prayer. Und in dieser Zeit, wo der Antichrist seine Wut gegen die Gläubigen noch verstärken will, brauchen wir Gebet. The Bible is full of testimonies of men and women who got their deliverance through prayer. Die Bibel ist voller Zeugnisse, wo Männer und Frauen ihre Freisetzung durch Gebet erlebt haben. There's a scripture I love so much. It says, "Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be delivered." Es gibt eine Schriftstelle, die ich sehr mag. Sie heißt, wer immer den Namen des Herrn anruft, soll gerettet werden. That word whosoever means anybody. Und das Wort wer immer bedeutet jeder. As long as you call upon the name of the Lord, you will be saved. Solange du den Namen des Herrn anrufst, sollst du gerettet werden. It doesn't matter how tall you are, how short you are, or where you come from. Egal wie groß du bist, wie kurz du bist oder wo du herkommst. Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Wer auch immer den Namen des Herrn anrufen will, soll gerettet werden. And we call upon the name of the Lord in the place of prayer. An diesem Ort des Gebets rufen wir den Namen des Herrn an. In scripture, men and women called upon the name of the Lord and they obtained deliverance. In der Schrift riefen Frauen und Männer den Namen des Herrn an und sie haben Befreiung erhalten. Hezekiah called upon the name of the Lord. Hiskia rief den Namen des Herrn an. He was saved from his affliction. Er wurde von seiner Bedrängnis gerettet. Anna called upon the name of the Lord. Hannah rief den Namen des Herrn an. She was saved from her affliction. Sie wurde von ihrem Gebrechen erlöst. Moses called upon the name of the Lord many times. Moses hat viele Male den Namen des Herrn angerufen. And through his prayer, Israel was saved. Und durch sein Gebet wurde Israel gerettet. There's a man I love called Jabez. Gibt's einen Mann, ich liebe ihn, Jabez. He suffered affliction. Er litt unter Leiden. But one day he called on the God of Israel. Und eines Tages hat er den Gott Israels angerufen. And he prayed that the God of Israel should enlarge his coast. Und er betete, dass der Gott Israels sein Gebiet erweitert. He prayed that the hand of the God of Israel should come upon him. Er betete, dass die Hand des Herrn, des Gottes Israels, auf ihn kommt. He prayed that the Lord should deliver him from evil. Er betete, dass die Hand des Herrn ihn vom Bösen befreit. And the Bible says that God granted Jabez what he requested. Und die Bibel sagt, dass Gott ihm gegeben hat, worum er bat. That God has not changed. Und dieser Gott hat sich nicht verändert. Anytime you call upon the God of Israel from the depths of your heart, he always answers. Und jedes Mal, wenn du den Gott Israels aus der Tiefe deines Herzens anrufst, antwortet er. We have such a powerful weapon and yet we don't use it. Wir haben so eine mächtige Waffe, dennoch benutzen wir sie nicht. But in these last days, things have to change. Aber in diesen letzten Tagen müssen sich Dinge verändern. The Bible says, "Woe to the inhabitants of the earth and of the sea, because the devil has come down to you with a great wrath, knowing that he has a short time." Die Bibel sagt, wehe der Erde und dem Meer, denn der Teufel ist zu euch hinabgekommen. Er hat große Wut, da er weiß, dass er nur noch eine kurze Zeit hat. The only thing that can stop the works of wickedness in these last days is prayer. Das Einzige, was die Werke der Finsternis stoppen kann in den letzten Tagen, ist Gebet. And the enemy knows this very well. Und der Feind weiß das sehr wohl. That's why he will do anything to stop you from praying. Deswegen wird er alles tun, um dich vom Beten abzuhalten. Have you noticed that when you are watching movies, you don't feel tired? Ist dir schon mal aufgefallen, dass wenn du Filme schaust, fühlst du dich nicht müde? Have you noticed that when you are watching sports, you don't feel sleepy? Ist dir schon mal aufgefallen, dass wenn du Sport schaust, dass du dich da nicht müde fühlst? But the moment you kneel down to pray, you feel tired and sleepy. Aber in dem Moment, wo du dich niederkniest zu beten, fühlst du dich müde. It is because there is somebody that does not want you to pray. Es ist, weil da jemand gibt, der nicht will, dass du betest. He knows that when you pray, his works will be bound. Er weiß, wenn du betest, werden seine Werke gebunden. He knows that when you pray, he becomes weaker and powerless. Er weiß, wenn du betest, wird er schwächer und kraftloser. He knows that when you pray, his evil works will be exposed. Er weiß, wenn du betest, werden seine bösen Werke offenbar. He knows that when you pray, his oppression will be broken.
Er weiß, wenn du betest, dann wird seine Bedrückung zerbrochen. He knows that when you pray, your spiritual eyes will be opened. Er weiß, wenn du betest, deine geistlichen Augen werden sich öffnen. He knows that when you pray, you will be connected with the kingdom of heaven. Und er weiß, wenn du betest, dann wirst du mit dem Reich des Himmels verbunden sein. So as a result, he does not want you to pray. Als Resultat dessen will er nicht, dass du betest. He will bring friends into your life that will keep you from praying. Er wird Freunde in dein Leben bringen, die dich davon abhalten zu beten. He will bring activities into your life that will keep you from prayer. Er wird Aktivitäten in dein Leben bringen, die dich abhalten zu beten. He will bring all kinds of excitement to keep you far away from the place of prayer. Er wird viele aufregende Dinge in dein Leben bringen, um dich weit weg von diesem Ort des Gebets zu halten. He will fill your heart with the spirit of condemnation to keep you from praying. Er wird dein Herz mit dem Geist der Verdammnis füllen, um dich vom Beten abzuhalten. But as from today, Aber von heute an, I know that the Lord will strengthen you in the place of prayer. ich weiß, der Herr wird dich in dem Bereich des Gebets stärken. Through this program, the Lord will release a spirit of supplication and prayer upon you. Durch dieses Programm wird der Herr einen Geist des Gebets und des Flehens auf dich freisetzen. The Lord will strengthen your arm to break the tools of the enemy to pieces. Der Herr wird deinen Arm stärken, sodass du die Werkzeuge des Feindes in Stücke brechen kannst. The same anointing that came upon Samson and he tore a lion with his ordinary hands. Die gleiche Salbung, die auf Samson kam und er hat mit seinen bloßen Händen einen Löwen zerrissen. That same anointing will come upon you, and through prayer you will tear lions to pieces. Die gleiche Salbung wird auf dich kommen und durch Gebet wirst du Löwen in Stücke reißen. Through prayer you will pull down strongholds. Durch Gebet wirst du Festungen niederreißen. Through prayer you will establish righteousness. Durch Gebet wirst du Gerechtigkeit etablieren. Through prayer you will destroy evil work. Durch Gebet wirst du böse Werke zerstören. The Lord will use you in the place of prayer to bring down his kingdom. Der Herr wird dich im Bereich vom Gebet benutzen, sein Reich herunterzubringen. And the Lord is going to teach us these secrets over the next few weeks. Und der Herr wird uns diese Geheimnisse über die nächsten Wochen hinweg lehren. There are so many prayers in scripture. Es gibt so viele Gebete in der Schrift. So many examples of people who prayed and got deliverance. So viele Beispiele in der Bibel von Leuten, die beten und Befreiung erlebt haben. In the book of Acts, Herod threatened the people of God. Im Buch der Apostelgeschichte, Herodes hat das Volk Gottes bedrängt. The Pharisees threatened the people of God. Die Pharisäer bedrängten das Volk Gottes. And they got together and they prayed. Und sie haben sich getroffen zusammen und haben gebetet. They prayed a prayer from the book of Psalms. Sie beteten ein Gebet aus dem Buch der Psalmen. And they asked the Lord that, Lord, behold their threats. Und sie baten den Herrn, Herr, siehe unsere Bedrängnis. And as they prayed, that place that they prayed was shaking. Und an dem Ort, wo sie beteten, diese Stätte wurde erschüttert. And the Lord answered their prayer. Und der Herr hat ihr Gebet beantwortet. All the resistance to the establishment of the kingdom of God was pulled down. Alle Hindernisse zur Etablierung des Reiches Gottes wurden niedergerissen. An angel was sent to smite Herod. Ein Engel wurde gesendet, um Herodes zu schlagen. And after Herod was smitten, the Bible says that the word and the kingdom of God grew. Und nachdem Herodes geschlagen war, sagt die Bibel, das Wort und das Reich Gottes wuchs. So the only way the kingdom of God can grow and spread is by prayer. Das Einzige, wie das Reich Gottes wachsen und sich verbreiten kann, ist durch Gebet. These are secrets that the early apostles practiced. Das sind Geheimnisse, die die frühen Apostel praktiziert haben. And we need to practice the same. Und wir müssen es in gleicher Weise auch praktizieren. Don't forget that scripture, is any among you afflicted, let him pray. Vergesst nicht die Schriftstelle, ist jemand krank unter euch? Er bete. There are so many models for prayer in scripture that we can follow. Es gibt so viele Modelle von Gebet in der Bibel, denen wir folgen können. But over the next few weeks, we are going to look at the prayer of our Lord Jesus Christ. Aber über die nächsten Wochen werden wir das Gebet unseres Herrn Jesus Christus anschauen. One day his disciples came to him and they asked, Lord, teach us how to pray. Eines Tages kamen seine Jünger zu ihm und sagten, Herr Jesus, lehr uns zu beten. And our loving Lord and Savior Jesus Christ, he taught them step by step how to pray. Und unser liebevoller Herr Jesus Christus hat sie Schritt für Schritt gelehrt zu beten. In the model of prayer that he gave, there are secrets of deliverance. In dem Modell des Gebets, welches er gab, gibt es Geheimnisse der Befreiung. And we are going to look at the model of prayer of our Lord Jesus Christ. Wir werden das Modell des Gebets unseres Herrn Jesus Christus anschauen.
And step by step, the Lord will teach us how to obtain deliverance through that prayer. Und Schritt für Schritt wird der Herr uns zeigen, wie wir durch dieses Gebet Befreiung empfangen. Like I said, there are so many other prayers that were given in Scripture. Wie ich schon sagte, es gibt so viele andere Gebete, die in der Schrift gegeben sind. But it is my opinion that the most important prayer amongst all of them is the prayer that our Lord Himself taught. Aber aus meiner Sicht ist es eines der wichtigsten, das wichtigste Gebet, das unser Herr Jesus Christus lehrte. The disciples carefully studied the Lord. Die Jünger haben den Herrn sehr sorgsam studiert. They noticed that He spent many hours in prayer. Sie haben bemerkt, dass er sehr viele Stunden selbst im Gebet verbracht hat. Anytime they tried to do the same, they always fell asleep. Und jedes Mal, wenn sie versucht haben, es gleich zu tun, sind sie in den Schlaf gefallen. So they kept on wondering what He was saying in the place of prayer, that His prayers took so long. Und sie haben sich gewundert, was er in diesem Platz des Gebets wohl sagt, weil er immer so lang braucht. So they came to Him and said, Lord, teach us how to pray like you. Und dann kamen sie zu ihm und haben gesagt, Herr, lehr uns, so zu beten wie du. And the Lord Jesus gave a model for prayer. Und der Herr Jesus gab ein Modell für Gebet. You find that in the book of Luke chapter 11. Ihr findet das im Buch Lukas Kapitel 11. Over the next few weeks, we will take secrets of deliverance from that prayer. Über die nächsten Wochen werden wir die Geheimnisse für Befreiung aus diesem Gebet anschauen. And the Lord has promised that through that prayer, the heavens over your life will be opened. Und der Herr hat versprochen, dass durch dieses Gebet die Himmel über deinem Leben werden sich öffnen. The Lord will do great and awesome things through that prayer for you. Der Herr wird große und wunderbare Dinge für dich in deinem Leben durch dieses Gebet tun. Many bondages will be broken through that prayer. Viele Gebundenheiten werden durch dieses Gebet gebrochen werden. Doors that have been shut against you by the enemy for many years will open. Türen, die in deinem Leben für viele Jahre geschlossen waren durch den Feind, werden sich öffnen. Many of you will experience a manifestation of God's power in your living room. Viele von euch werden die Manifestation von Gottes Kraft in eurem Wohnzimmer erleben. Some of you will receive angelic visitations. Einige von euch werden Heimsuchungen von Engeln erleben. Many sicknesses will vanish. Viele Krankheiten werden verschwinden. Some of you will have a divine encounter with the Lord Jesus. Einige von euch werden göttliche Begegnungen mit dem Herrn Jesus haben. The name of the Lord, the God of Israel, will fight for many of you. Der Name des Herrn, des Gottes Israels, wird für euch kämpfen. The experience of open heavens that Jacob had. Die Erfahrung des offenen Himmels, was Jakob hatte. Some of you will have that experience. Einige von euch werden diese Erfahrung machen. Remember, the solution for any kind of problem is prayer. Erinnert euch, die Lösung für irgendwelche Probleme ist Gebet. Remember that promise in Scripture. Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be delivered. Erinnert euch an die Verheißung in der Bibel, wer immer den Namen des Herrn anruft, soll befreit werden. There is no age barrier in prayer. Da gibt es keine Altersgrenze im Gebet. There is no racial barrier in prayer. Da gibt es keine Rassegrenze im Gebet. Whosoever means whosoever. Wer immer bedeutet wer immer. It does not matter how terrible your past is. Das ist egal, wie schrecklich deine Vergangenheit war. It does not matter how horrible the sins of your past are. Es macht nichts, wie schrecklich die Sünden in deiner Vergangenheit waren. Once you call upon the name of the God of Israel, He will answer. Wenn du dann den Namen des Gottes Israels anrufst, wird er antworten. He will not only answer, but He will answer by fire. Er wird nicht nur einfach antworten, sondern er wird mit Feuer antworten. When Elijah called on the God of Israel, he answered by fire. Als Elia den Gott Israels anrief, hat er mit Feuer geantwortet. In these last days as well, the Lord God of Israel is going to answer us by fire. Und in diesen letzten Tagen, der Herr, der Gott Israels, wird uns mit Feuer antworten. So I want you to get ready for what the Lord is about to do. Also ich will, dass ihr euch bereit macht für das, was der Herr tun wird. And make sure you tune to this program every week. Und stellt sicher, dass ihr jede Woche dieses Programm einschaltet. Rise to your feet now and let us pray. Steht auf und lasst uns beten. Our Father and our God, we thank you. Unser Vater und unser Gott, wir danken dir. Thank you for this wonderful weapon of prayer that you have given unto us. Danke für diese wunderbare Waffe des Gebets, die du uns gegeben hast. And thank you for the promise you have given unto us that whosoever shall call upon you shall be delivered. Und ich danke dir für die Verheißung, die du gegeben hast. Wer immer den Namen des Herrn anruft, soll befreit werden. Today we call upon you, the God of Israel. Heute rufen wir dich an, den Gott Israels. Today we call upon you, the Lord Jesus Christ.
Heute rufen wir dich an, den Herrn Jesus Christus. Lord, I pray that every bondage, every affliction be broken now. Und Herr, ich bete, jede Gebundenheit und jedes Gebrechen sei jetzt gebrochen. I command all activities of dark forces against the children of God to stop. Ich befehle, jede Aktivitäten der Finsternis gegen deine Kinder zu stoppen. I command that curse of barrenness to break. Ich befehle, diesen Fluch der Unfruchtbarkeit zu brechen. Let that womb receive a touch of fire. Lass diese Gebärmutter eine Feuerfackel empfangen. That spirit of convulsion at work in your children, I bind it now. Dieser Geist der Bequemlichkeit, der in deinen Kindern arbeitet, ich binde dich jetzt. I release the peace of God into your lives and into your home. Ich setze den Frieden Gottes in deinem Leben und in dein Zuhause frei. In the name of the Lord Jesus. In dem Namen des Herrn Jesus. Thank you, Father, for the answer. Danke, Vater, für die Antwort. In Jesus' name we pray. In Jesu Namen beten wir. I know the Lord has done something great for you today. Ich weiß, der Herr hat was Großes heute für dich getan. And the Lord is going to continue that work in your life. Und der Herr wird diese Arbeit in deinem Leben weiter fortsetzen. And I look forward to seeing you again next week. Ich freue mich, euch nächste Woche wiederzusehen. Write us and send us your testimonies. Schreib uns, schick uns deine Zeugnisse. Until we meet again next week, God bless you. Bis wir uns nächste Woche wiedersehen, Gott segne euch.